Sträucherforelle mit Lauch für 6 Portionen, 2 dicke Stangen Lauch, Salz etwa 400 Gramm, geräucherte Forellenfilets, 4 Esslöffel Weißweinessig, 4 Esslöffel Olivenöl, 1 Esslöffel Neulibrat, Pfeffer 1 bis 2 Lauchzwiebeln, je 1 Bund Petersilie und Dill, rote Pfefferkörner, Lauch putzen, quer in 3 Teile teilen, der Länge nach in breite Streifen schneiden und abbrausen. Portionsweise in kochendem Salzwasser in 2 bis 3 Minuten garen. Eiskalt abschrecken, trocken tupfen und auf eine Platte anrichten. Forellenfilets einmal der Länge nach teilen. Nebeneinander auf das Lauchbett legen. Aus Essig, Öl, Neulibrat, Salz und Pfeffer eine Marinade rühren. Die Forellen damit beträufeln und zugedeckt beiseite stellen. Gut durchziehen lassen. Kurz vor dem Servieren die Lauchzwiebeln putzen, abbrausen und in Ringe schneiden. Die Petersilie und den Dill abbrausen und trocken sküteln. Die Petersilienblättchen abzupfen und grob hacken. Die Dillspitzen abzupfen. Kräuter- und Lauchzwiebelringe auf dem Fisch verteilen und mit roten Pfefferkörnern bestreuen.